Woran hat es gelegen? Haju, woran hat es gelegen? Das ist natürlich immer so die Frage. Ich sage natürlich immer, woran hat es gelegen? Da fragt man sich nachher natürlich immer, woran es gelegen hat. Ich sage immer, woran es gelegen hat, fragst du dich immer. Woran hat es gelegen? Na gut, ich sage mal so, woran hat es gelegen? Da sagt man nachher natürlich immer, fragt man sich, woran hat es gelegen? Und fragt man sich immer, woran es gelegen hat.